Hallo zusammen, euer Sarsch hier. Ich wollte euch meine neue Tastatur, die Royal Clutch RK68 vorstellen, wie ich die Tastatur gemoddet habe, auf was ihr achten müsst und besonders auch, welche Sachen ihr euch vielleicht sparen könnt. Viel Spaß euch bei dem Video. Als allererstes entferne ich hier die Keycaps mit einem Keycap-Puller, beziehungsweise irgendwann habe ich auch einfach die Finger dafür benutzt, weil die Keycaps nicht so stramm in den Switches oder auf den Switches saßen, ging das auch tatsächlich mit Hand ganz einfach. Als nächstes könnt ihr mit einem einfachen Schraubendreher die PCB und Plate, also die weiße Abdeckung, zusammen von dem Gehäuse lösen und anschließend anheben. Hier seht ihr dann auch schon das Verbindungskabel zum Akku, welches ihr einfach abstecken könnt, und die Schaummatte zur Geräuschdämmung im Gehäuse. Zwischen dem PCB und der Plate seht ihr ebenfalls eine Schaummatte zur Dämmung, sodass dieser Schritt mit der Demontage eigentlich nicht notwendig gewesen wäre, da ich keine weiteren Schritte zur Geräuschdämmung machen würde. Ihr könnt die Stabilizer auch im montierten Zustand lösen, das zeige ich euch dann später im Video. Wenn ihr eine RK61 von Royal Clutch habt, könnten diese Schaummatten fehlen. Hier könntet ihr mit einem bisschen Schaumstoff oder auch Textilien wie T-Shirt-Fetzen den Hohlraum dämmen und so die Tastatur ein bisschen leiser machen. Nun lösen wir die Switches von der Plate. Das habe ich mit dem beigelegenen Switch-Puller gemacht, was okay war, sobald die Plate aus dem Gehäuse entfernt wurde. Aber im Gehäuse montiert konnte man die erste und letzte Reihe nicht sauber lösen. Hier würde ich euch das Keyboard Loop Kit empfehlen, das habe ich mir auch geholt. Da ist alles dabei, was ihr für dieses Hobby benötigt und sieht in echt auch hochwertiger aus als auf den Bildern. Jetzt habe ich noch die Stabilizer entfernt und anschließend mit dem Holy und Band-Aid Mod gemoddet. Hier habe ich leider keine genaueren Aufnahmen für euch, da ich das zum ersten Mal machte und ich hier noch testen musste, wie das Ganze geht. Ich mache euch aber zum Thema Custom Keyboards noch weitere Videos mit anderen Tastaturen und erkläre dann nochmal detailliert und Schritt für Schritt, was ihr hier zu beachten habt. Jetzt kommen wir zum schönsten Teil. Ich habe mir die Jelly Pink Switches von Akko geholt, da diese preis-leistungstechnisch einfach der Wahnsinn sind. Ihr bekommt 90 Switches für ca. 40 Euro bei Amazon und wenn ihr direkt auf der Akko-Seite bestellt, kosten sie sogar nur noch fast die Hälfte. Hier habt ihr jedoch einen Mindestbestellwert und der Versand dauert etwas länger. Wenn euch das nicht stört, könnt ihr mit diesen Switches ein richtiges Schnäppchen machen. Die Switches könnt ihr einfach mit den Kontaktpins nach unten zeigend auf die PCB und Plate stecken. Achtet darauf, die Drähte nicht zu verbiegen. Falls das doch passiert, könnt ihr die auch einfach gerade biegen und erneut stecken. Testet unbedingt am Ende die Funktion jeder Taste. Bei mir waren es 3 oder 4 Switches, die danach nicht mehr funktionierten. Eventuell habe ich beim Luben, also beim Schmieren, etwas falsch gemacht. Ich weiß es nicht, aber da ich noch genug als Reserve hatte, war das auch kein großes Thema. Und nun kommen wir zum Soundvergleich. Vorab schon mal, für mich klingt meine alte Razer Huntsman V2-Tastatur, die auch um die 130, 140 Euro gekostet hatte, im Vergleich zur gemoddeten RK68 wie von einem 1-Euro-Laden. Aber überzeugt euch selbst, mich würde interessieren, wie ihr das Ergebnis findet. Ich danke euch, bis dann, euer Sarsch, ciao.